Los.เอา Ja, das dauert noch ein bisschen. จะไปฟลุกซอยไปสนามบิน Das dauert noch ein paar Tage, bis das soweit ist, mein kleiner Freund. คานิวานพาร์ตี้อู้เอาถึงบ่เนาะบัดนี้ ถึงโรงเรียนบ่นี่อ่ะ